Oberschall zu 90% fertig. Heute war Elektrik dran. Seht ihr daran, dass da eine Steckdose und ein Dreierschalter ist. Dreier-Serienschalter. Steckdose hat Dauerstrom. Schalter schalten zum einen das Licht, zum anderen wird's der Fernseher sein und zum dritten wird's eine Steckdosenleiste sein für Xbox DVD-Player, was da alles so dran kommt. Deswegen 3 Schalter, damit man das alles getrennt schalten kann. Was ihr wahrscheinlich noch gesehen habt, ist da eine Entlüftung und da eine Entlüftung. Na, komm, fokussier dich. Nein, nicht meinen Finger fokussieren. Da, ach Mann, da eine Entlüftung. Da eine Entlüftung. Damit die warme Luft aufsteigen kann und dann halt in den Raum abgegeben wird. Nicht, dass wir hinter dann Wärmestau haben. Da ist noch so ein hässliches Loch. Da werde ich noch irgendwie eine Schale drucken, damit man da Klimperkram reintun kann. Liegt daran, dass das hier mal B- und Entlüftungsdinger waren, die ich mega günstig bei Pollen geschossen habe. Ich glaube 50 Cent das Stück oder so. Günstiger kannst du da nicht irgendein Gitter reinmachen. Da war so ein Motor drin, damit der automatisch aufstellt und so. Brauche ich nicht, habe ich rausgenommen. Kommt eine Schale rein oder so, sehen wir dann. Für alle, die sich wundern, Unterbau für Multimedia bzw. DVD-Player, Xbox, wie auch immer. Xbox ist eine All Digital, also können wir nicht auf Blu-ray-Player verzichten. Unterbau, nicht wundern. So, Unterbau, sagen wir mal, ja, 70% fertig. Füße müssen noch drunter, damit das gegen die oder über die Fußleisten geht. Ich glaube 6,5 Zentimeter oder so. Muss ich mal gucken, ob ich schöne finde, schöne drucke, keine Ahnung. Und hier oben seht ihr vermutlich, ich habe gerade die zweite Spachteltour gemacht. Ist noch feucht, wird gleich geschliffen. Und was ihr vor allem seht, ich habe erst gedacht, ich mache nur alles, was ich nicht sehe. Nee, umgekehrt. Alles, was ich sehe, nachher ordentlich weiß. Deswegen ist das da noch nur einmal gestrichen und hier schon doppelt gestrichen.
Gerade habe ich halt überlegt, ach nee, eventuell will man den Unterbau mal irgendwann irgendwo anders aufstellen. Also mache ich ihn jetzt komplett hübsch. Die 5% Arbeit müssen dann auch noch drin sein. Deswegen jetzt auch alle Löcher zugespachtelt. Normalerweise hätte man nur die vorderen gesehen, die hinteren nicht und so weiter und so fort. Da sind noch Kabeldurchführungen, die bleiben natürlich so oder so drin. Die müssen gleich noch mitgestrichen werden. Unten werde ich noch mindestens 1, wenn nicht sogar 2 Löcher auch bohren, damit das Verlängerungskabel rausgeführt werden kann ordentlich und dann entsprechend in die Steckdose gesteckt werden kann. Ansonsten gesagt, Xbox DVD-Player bzw. Blu-ray-Player oder Blu-ray-Player Xbox übereinander und da noch irgendwas anderes. Egal, da ist Platz, da ist Platz. So ist auf jeden Fall nicht irgendwie Technikgerödel noch extern 2 Meter von dem Gerät entfernt. Ja, sehen wir uns, wenn das fertig ist. Ich bin gerade noch scharf am Überlegen, ob ich oben Leisten auch mache, wie da unten. Denn, schauen wir mal, so wäre das ungefähr. Nee, andersrum. Denn wenn sie da sind, sieht man sie kaum. Man muss schon extrem weit runtergehen, damit man sie sieht. Ich weiß es noch nicht. Schauen wir mal. Ihr werdet schon sehen, wie ich mich entschieden habe. In jedem Fall müssen die unteren erstmal trocknen, damit ich das Ganze umdrehen kann und dann die oberen kleben kann, die dann wieder unten liegen. Ich habe jetzt Angst, wenn ich es umdrehe, dass die eventuell abfliegen. Normalerweise nicht, man hat ja Adhäsion. Ja, aber der Sicherheitshalber warte ich mal einen Tag, drehe es dann um, klebe die anderen morgen. Werde das dann noch schleifen, streichen und so weiter und so fort. Wir sehen uns dann. Tschüss. Wir betrachten der Gerät auf dem Kopf. Tipp für Leute, die Füße brauchen, wie ich jetzt gerade. Weil da ist ja dann die Fußleiste. Das heißt, das muss alles ein bisschen höher. Rohr. Rohr kriegt man günstig auf eBay und im Stahlhandel und keine Ahnung wo. Kann man auf Maß abflexen. Ich glaube, die sind jetzt alle 61 oder irgendwie sowas. Und dann könnte man das einfach schon auf Rohr stellen. Die macht man dann mit Lack in einer Farbe seiner Wahl. Und das ist extrem günstig gegen Möbelfüße kaufen. Ich werde allerdings noch hingehen und da einen 3D-Druckflansch machen, damit das vom Design ein bisschen dazu passt. Ja, aber Rohr, stabil ohne Ende, günstig im Gegensatz zu normalen Möbelfüßen. Ich weiß allerdings noch nicht, ob ich 1, 2, 3, 4, 5 Füße mache oder ob ich 6 Füße mache. Muss ich mir nochmal angucken. Wahrscheinlich der Symmetrie wegen 6. Vom Stehen könnte es fast besser mit 5 machen, weil von wegen Mathematik, dann spannen wir da eine Ebene auf und spannen wir da eine Ebene auf. Muss ich gucken. Ja, aber Füße werden dann aus Rohr gemacht, werden noch entsprechend lackiert und mit Plastik versehen. Dann wird das Ding umgedreht und dann kann es auch über die Fußleiste geschoben werden, damit es schön ausschaut. Das dazu erstmal. So, Fußflansche für besagtes Rohr. Gedruckt wird gleich eingeschlagen und dann kommt oben noch eins drauf. Wenn ihr zählen könnt, mir fehlen noch 2, die sind immer noch im Druck. Dann kommt oben das drauf. Und dann ja, haben wir Füße. Vielleicht ein bisschen gerader, aber so in der Art haben wir dann Füße. Was ihr sehen könnt, ist, dass ich von der Rundung bis da hinten habe ich noch 2 cm jeweils Platz gelassen. Da ist die Rundung zu Ende, beziehungsweise die Phase zu Ende. Bis dahin sind wieder 2 cm. Das habe ich bei jedem Fuß gemacht. Für den Fall, dass eventuell noch eine Leiste hier vorkommt. Also eine, weiß nicht, 6,5 cm hohe Leiste oder wie hoch das dann sein muss. Eventuell kommt noch eine vor, ich glaube eher nicht, aber eventuell werden da noch Leisten vorgemacht. Falls das hier nicht hübsch genug aussieht. Wie auch immer, nochmals, der hier wird eingeschlagen. Die sind so gemacht, dass es 2 mm Wandstärke Rohr. Die Nuten bzw. die Maße sind hier so gemacht, dass das 2,25 mm sind. Da 3D-Druck immer ein bisschen uneben wird und nicht komplett glatt, also übertrieben, so kann ich das dann schön da reinschlagen und das hält sich schön fest von selbst. Ja. Füße. Und dann irgendwie weiter. So oder so ähnlich.
Halleluja, Mai 2020, es kann endlich weitergehen. Ich habe leider überhaupt keine Ahnung, was aktuell der letzte Teil ist, den ich im Videoschnitt habe. Deswegen wird der Übergang hier ein wenig hart sein. Als wichtigstes ist festzustellen, dass der Fernseher getauscht wurde. Da war der Sony 40 vorgesehen. Allerdings hat der Empfängerriemen noch einen Philips 46, welcher größer ist. Deswegen wurde der Lochausschnitt natürlich vergrößert. Und es mussten einige Abänderungen gemacht werden. Zum Befestigen habe ich gestern Abend gemessen. Gar nicht. Zum Befestigen habe ich gestern Morgen gemessen. Gestern Mittag geautocuttet und dann über Tag und Nacht gedruckt. Deswegen höre ich mich gerade ein wenig verknautscht an wahrscheinlich. Aha. Der sollte da irgendwie so, wo auch immer der da hinkommt ungefähr. Was habe ich noch? Da sind 2 jeweils gleich von und 2 unterschiedlich. Dann ist es wahrscheinlich der hier. Der sollte da irgendwie so hin. Dann habe ich diese hier. Übrigens da Schrauben durch, ne? Der kann dann da irgendwo hin. Die werde ich hier dann, beziehungsweise an den Kontaktflächen noch mit Schaumstoff oder so bekleben. Einfach nur so ein kleines Pad dran. Der sollte da hin. So irgendwie. Und die sollte, muss ich mal gerade gucken, die ist schon richtig, in die originale Aufnahmen. Löcher. Habe ich ja Langlöcher gemacht. Normalerweise müssten die da, ja, da kommen sie. Irgendwie passen. Und er dann da drunter nach Möglichkeit. Er hat hier auch da Durchgangslöcher. Ja. So in der Art müsste der eigentlich halten. Sehen wir gleich. Okay, letztes Modul soweit fertig. 3D-Halterung gedruckt und angeschraubt. Fernseher selbst habe ich noch mit ein bisschen Schaumstoff hinterlegt. Hier so, damit er sich nicht am Plastik abreibt. Da eine Steckdose und ein Dreierschalter. Schalter links, Schalter rechts, Schalter Mitte. Zum einen für den Fernseher, zum anderen fürs Licht und zum dritten da geht noch eine Verlängerungsstecker nachher ab für die Xbox und was da alles noch unten rumliegt. Das ist also das letzte Modul, auch einmal noch gestrichen. Jetzt habe ich 3 Module, große. Kann das dann hoffentlich vor Ort vernünftig aufbauen. Hoffentlich. Hast du gesehen, ich war schon fleißig, ich habe schon neue Arbeitsklamotten für dich rausgesucht. Arbeitsklamotten, achso, du meinst, ja, die ist ein bisschen klein gewesen. Die ist bestimmt auch in der Größe. Außerdem habe ich gesehen, dass Buffalo-Schuhe zurück sind mit diesen Plateaudingern. Ja, die waren ja auch 20 Jahre weg. Oh, die hatte ich mal. In ganz schwarz. Aber nicht von Original Buffalo, sondern wahrscheinlich von Buffalo oder so. Von Buffalo. Achso, wenn du dein Video machst, dann musst du mir Bescheid sagen, dass ich die Klappe halte. Ja. Selbstverständlich. Ach, du machst gerade mein Video. Sag einfach, du bist mein Bruder. Aber nur? Aber nur? Was? Aber nur, weil du mein Bruder bist. Achso, ja. Mhm. Dann können die sich den Familienstand überhaupt nicht ausdenken, wenn ich sage, du bist mein Bruder. Nee. Nee, das können die nicht abstrahieren. Nee. Fertig.